Hallo und herzlich willkommen hier zu einer neuen Folge 7 Days to Die mit eurem Manulu. Mit dabei ist immer noch die Anschu. Hallo, Anschu. Hallo. Und der Sujoy. Ja, Sujoy. Hallo. Der Spaggy. Hallo zusammen. Der Patschke. Hey ho. Der Saramu. Hallo zusammen. Der Neymey. Hallo zusammen. Und der Saso. Hallo. Da. Folge 2. Wir sind jetzt immer noch im Kino. Gewisse Leute sind schon draussen Kills sammeln. Oh. Gut. Nein, mach nur auf. Mach ich das richtig. Ein bisschen her. Nein. Oh. Manu, ich hätte sonst eine Idee für deine Forge. Bist du noch auf dem Dach oben? Nein, ist gerade auch. Geh Dach, aber bist schnell wieder da. Oder da. Sind wir uns einig, da oben haben wir ein bisschen wenig Platz für uns, oder? Jo. Pass mal auf, was ich da gefunden habe im Werkzeugladen. Hast du schon eine Burg gefunden? Ich fange mal damit an. Okay. Also, ich nehme dir nicht deine Arbeit weg, keine Angst. Was soll ich denn da für Ja, aber drei sollten länger. Ja, nein, ich kann oben ein Nein! Dach aufbauen. Das glaube ich nicht. Ja, das hat nach Knochen getönt. Jo. Was hast du gefunden, Pascal? Nein, shit. Ich baue so ein kleines Häuschen, dass wir Ah, sicher das sind, darf wenn nicht wahr wir, sein. wenn wir schmelzen. Ah, du, ich habe noch. Ich habe noch 20 Stück. Ah, hat jemand einen Stecken rum? Ich habe noch. Ich hätte einen Sticks Flint. oben. Vier Stück. Wo bist du? Draussen. Am Jagen. Ich muss Fleisch sammeln. Wir sind eine grosse Gruppe. Ja, gern. Warte, du bist im Kino. Ich, ja. Frames. Passt, Pascal. Ja. Also komm mal zum Ausgang. Merci. Wo 16 bist Stück. Rebar Frames liegen hier. Willst du mir die sonst schnell geben? Ein Patschke hinter dir liegt auch noch. Darf ich mir da ein Feueretz rausnehmen? Nein. Ich würde mir Metallteile beschenken, ich bin happy. Ah, ich habe noch Also, du liegt auch mal da in die Ecke, hä? Hey, Spanky, wo bist du? Ah, Patschke, schon unten, da unten, da unten. Da. Ja. Ich hau dann später irgendwann noch die Wand nebendran raus, dass wir mehr Ja, Platz haben. okay. Das ist noch untouched. Okay. Ist gut. Merci. Haben wir Clay? Ah, so ein Mist, hey. Das darf doch nicht wahr sein. Ich brauche gerade noch etwas Forge-Buch. Ja, Eisen ist nachher. Ich habe hier noch fünf Stück. Also ich nehme sonst eins vom Saramu. Ja. Ich hab schon eins bei ihm bestellt. Ah, er humpelt schon ein bisschen besser. Ich hasse die Kiste nicht, Ah, das ist am wo bist besten. du? Patschke, da. Ah, Da liegt am Boden. Wer noch? Dankeschön. Der Saso hat auch noch das Forge-Buch. Ja, doch. Zack. Oh, danke schön. Also mache ich die richtige. So, wer noch? Nein, hat. Ich kann, ja. Ich muss den neues holen. Ach, mir fehlt es einfach an allem, ey. Ich muss auch mal ein bisschen raus da. Iron Patch. Was brauchst du denn? Holz, alles mögliche. Ja, Holz auch wichtig. Ich habe Holz noch. Ich habe gerade ganz viel Iron Pipes gefunden, drei Stück. Scrap Iron. Also bis auf den Teil mit dem durch die Stadt rennen, habe ich einen richtig schönen Start gehabt. Anu, Ja. komm zu mir. Da ist Holz am Boden und braucht. Ah, merci, merci, danke schön. Ich habe ja noch eine violette Axt gefunden. Oh, nice. Und eine blaue. So. In der Kiste innen da hat sonst auch noch eine Fine Axe, glaub, und Schaufeln und so Zeug drin. Ja, ich würde sonst mal ein bisschen Holz sammeln, wenn es okay. Ich kann sonst grad Clay suchen. Ich komme nämlich Ich da. komme sonst auch nicht kein Holz sammeln. Nein, aber ich habe jetzt gerade die aus der Kiste rausgenommen. Okay. Wow. Man geht übrigens immer noch durch die Blöcke durch beim Bauen. Wow, okay. So, ich weiß nicht, ob das wirklich mit dem Untergraben wirklich so gut klappt, wie die sagen. Doch, du musst nur den richtigen Block treffen, das ist Gefühlssache. So. Hat noch noch jemand von euch Röhrli dabei, die bei mir auf dem Dach sind? Röhrli? Nö. Eisenrohr. Ja. Weil ich sollte meine Pickaxe schnell flicken. Wer hat da das Bett fallen? Ich. Oh, Ja, Bett, der ist am wo, Boden gefallen. wo ist Bett, wo ist Bett, wo ist Bett? Ah ja, Hier. Bett. Ah, noch krass. Bett. Das ist super. Dankeschön, da wird man voll beliefert mit allem, was man braucht. Also ich gehe mal Clay suchen, hä, dass wir können Mods machen. Ich hüpf. Nee, So Untergrabungsmethoden finde ich echt scheiße. ja, das funktioniert manchmal nicht so. So eine ganze Schaufel braucht und der Baum ist immer noch da. Ich brauch unbedingt ein Sleeping Bag. Hey, hey. Du kannst dir im Fall auch aus einem von den Nachbarhäusern einfach das Bett mitnehmen so und aufstellen. Das ich muss raus, oh je. Ich komm sonst mit und mit. Ich habe vier Eisentüren. Also, ich nehme eins mit, ich bin draußen. Ah, merci. Wow. Ah fuck, das geht ja nicht mehr. Holzfäller-Simulator. Mit was tut mit Rebar Frames aufwerten? Beton? Mit Beton, ja. Zement. Muss ich haben noch kein Holzframes Feuer, davor setzen. Kann jemand ein Feuer machen? Hat jemand genug Stein? Ich bin Nein, aber ich leider stimme. nicht oben. Ich habe Aha. 10 Steine dabei, aber ich sollte neue Werkzeuge machen. Da liegt noch ein. Einen Grill haben wir noch nicht, oder? Spanky, was brauchst du für Werkzeug? Nein, Grill haben wir noch keinen. Steinaxt, Schaufel. Ich habe vier Kochtöpfe. Habe Da Ich oben in der habe Kiste zwei nicht. ins Bett, also da komme ich nachher mit den Steinen hoch. Ich denke, das Land Claim Block. Wow, Mann. Das ist schon wirklich ein Kraftakt, den Baum fällen. Ja, das ist nicht mehr wie früher. Da. Das Holz gerade mehr wert. Ich lehne dir sonst meine Axt, Spanky. Meinst du nicht, die nutze ich auch einfach so ab? Nö, die ist great. Die ist blau. Wenn du sonst auch noch haben, meine ist violett. Mann. Ich hab den Hölle entdeckt. Yippie, Höhle. Bei der Bücherei. Da, die Bibliothek. Das Reh verloren. Scheiße. Ja, ein Bohrkopf. Hey, hey, hey. Hallo? Hallo? Weit rausgehauen? Also, Der will ich jetzt nicht sagen. Na, vielleicht hat jemand einen zweiten Bildschirm. ja, der Das Sass. ist auch so. Ja. Ja. Hast du einen Wegpunkt bei der Hölle gemacht? He? Mhm. Die muss ich dann wieder finden. Wollt ihr hier grad bleiben oder weiterziehen? So von wegen Hölle und so. Ich wäre, glaub später schon eine Base bei einer Höhle. Ja, schon. Aber so als erster Grundstock ist es, glaub ich, nicht schlecht, oder? Ja, Ja, Für für die Anfang erste Nacht schon, ja. die ist ja schon gleich. Oh, wer sagt das da schon wieder? Ja, 6. 6. Das finde ich nicht so nett, dass sie das vorgezogen haben. Das ist geil. Nein. Es ist im Fall längetechnisch ist es immer noch gleich viel wie vorher, es kommt nur kürzer vor. Ob du jetzt 20 Minuten vom Tag nimmst, 20% vom Tag nimmst und die ab der 6 Uhr abziehst oder später, es kommt einfach so vor, als wäre es kürzer. Das ist aber ein herziges Städtchen, hä? Ja. Random Gen ist wahnsinnig gut geworden. Mhm. Das gibt's nicht. Was ist jetzt passiert? Broke the Haxen. Bro Shit. Wow. Da Liegen Zombie-Kegeln rum. Ja, da müssen wir reisen. Sorry, ja. Wir müssen die auch noch vernichten. Wer braucht alles noch das Bett, außer das Aso? Ich hält Kann man eins eins, machen. Aber ich sollte vielleicht einmal eins setzen. Was ist denn das? Ist das auch so ein Zombie-Klotz? Hey, aber die Kassen sehen jetzt geil aus in der Bibliothek. Hey, ich finde jetzt keine Baumwolle mehr. Da, wo ich bin, hat es noch ganz viel in der Nähe. Ja, ich brauche eben nur noch eine einzige. Oh ja, sonst selber noch. Aber etwas. Stofffragment. Ah, ist gut. An unsere Loot-Spezialisten draussen. Eisenröhrle. Wir brauchen viele Eisenröhrle und ein bisschen Clay, da können wir mal verschmelzen über Nacht. Clay habe ich. Okay. Nur mal heute meine gebrochenen Haxen flicken. Also ich bringe euch einen ganzen Haufen Bücher mit. Die, die ich am Boden geschossen habe. Nein, Oder die, die ich bei der Bibliothek. Ja, dort bin ich auch gewesen. Wieso ist da alles zu gewesen? Hä? Keine einzige Türen offen. Ja, da hast du noch mal eine gefunden. Nein, sie ist in der gleichen. Es sind zwei Büchereien in der Stadt. Aber dann schon ist in der, wo ich. Ah nein, warte, bist du in der kleinen? Ah, ich kann heute gehen, Holz machen. Bis zum geht nicht mehr. Ah, die Beleuchtung von der Fackel ist einfach Hammer. Hä? Shit, was jetzt die Rebar-Frames her? Die haben wir gefunden im Werkzeugladen. Anzu ist Voll im gut. anderen. Die ist nicht in unserem gewesen. Okay. Die ist im kleinen. Ein Einkaufskörbchen liegt neuerdings um. Wie geil ist das? Einkaufswagen liegen jetzt auch übrigens. Ja, die habe ich gesehen. Wow, darf ich das Lederbuch schnappen, das da rumliegt? Ja. Oh, nice. Okay, Clay, hier. Ja, 108 Klumpen Clay, gibt dir genug. Ja, das ist sehr lange. So ganz knapp. Ja. Es geht 2, 3 Monate, ja. Das ist ein schönes Städtchen, das wir hier haben. Das ist ausbaufähig. Und Mist, ich glaube, ich habe alle Toiletten gekillt und ich kann Wassergläser nicht füllen. Nein! Nein! Nicht gut. Soll ich nehme sonst noch Sofateile mit zum Anführen, die brennen ziemlich lang. Ah, gute Idee, ja. Ach, wir haben in unserer provisorischen Hütte sogar ein elektrisches Licht. Da hat irgendjemand eine Tür zugemacht. Soll ich die Nein, nebendran hat's upgraden, die Woodframes, Barframe? wenn du rein Ah, ja. willst. Hast du da schon alles gelootet? Ja. Ah, da gehe ich wieder. Ich hab gehofft, dass ich noch ein paar Schemas. Warte, gell? Ja, hier. Soll ich die auch aufarbeiten, die Rebar-Frames? Das kannst du, glaube ich, nur mit Beton, aber ich würde es halt doch stehen. Wenn Ja, wir einfach. hier wollen, können wir uns einpacken. Ja, das stimmt, ja. Ich würde sie sonst. Oh nein, wenn du sie mit Holz tust, kannst du auch nicht mehr. Ja, noch mit Holz verkleidet zuerst. Okay, einfach mal mit dem wichtigsten Zement. He? Also schön gelangt zum Häuschen ein bisschen Ei, grösser ei, machen. ei. Ich habe eindeutig zu wenig. Oh. Wer Ah. hat jetzt noch Stoff gebraucht? Granulo, hä? Nein, ist gut, mir ist gut. Oh nein, ich komme da nicht rein. Da haben wir Magen gerummelt. Magen grummeln? Irgendwer um mich herum hat, glaub, Chili gegessen. Brutal tönt. Bin ich. Ja, fangen mal alle mal zu machen. Braucht ihr jetzt ein Campfire? Yep. Das wäre nicht schlecht, ja. Wo soll ich es denn platzieren? Hat schon jemand ein Beetli angelegt draussen? Ja. Nee, ich kann mir jetzt mal eine Erde holen und das Beetli da verlegen. Weil wir Warte, haben wo ja soll ich's ein paar Maiskölben hat es, glaube ich, schon Du, rum, du oder? dir das aus? Ja, die haben noch Herdöpfel so. Ja, ich auch. Ja. Wie Ja, gesagt, Golden Flower. ich hol mal Erde aufs Dach, hoffe, dann machen wir das Dach gehört. Also Ich ich habe jetzt- sonst 36 Gärten noch bei mir. Nein. Ah, das ist ja schön, ja. Feuer steht. Oh nein, das Restaurant hat keinen Platz. Scheisse. Eben, ein WC hat es anscheinend keins mehr in dem Gebäude, hä? Scheint's Nein. nicht, nein. Ich bin ganz intelligent gewesen. Jetzt treffe ich das Ding nicht. Ja, mal sind der Zweig, hä? Muss der keiner mehr machen. Ja, der. Denkt bitte an die Zeit, es ist 4:45. Ja. Dann. Ja, ich komme mal zurück in dem Fall. Und wir da auch zuerst noch schnell die Gläser füllen. Anu, Ja. Viertel ab jetzt. Ja. Warte. Nein, Anu, Voll, du, Was? hast jetzt du die Maiskölben zum Mehl verarbeitet? Nein. Es hat noch in der Ich habe sie in die oberste Kiste da. Ah. Zu den anderen Song. Ah, Ich habe auch noch 32 Kölben. Ja, dann ist gut. Uff. Schon gedacht. Ja, Antibiotika im Fall. Oh, nice. Sehr schön. Aber nur eins. Ja, schnell Gläser füllen. Und du, Patschke, meinst das hebt da oben, Erde aufs Dach legen? Ja, das Okay. ist eigentlich schon. Wir haben Das haben wir einen Dachgarten jetzt, oder was? Wir arbeiten dran. Sie haben das mit den fertigen Strukturen verbessert, dass sie nicht mehr einfach auseinandergehen, wenn man sie böse anschaut. Ja, das war manchmal ein bisschen hart gewesen. Ja, sag's nicht. Ich habe uns da schon mal ein nettes Kistchen gemacht. Packe ich das auch her? Hä? Wo soll ich? Ich habe eine Essenskiste gemacht. Wo soll ich die her tun? Taramu, Ja, bitte. hast du mir da die Woodframes weggenommen gehabt? Aber wieder hergesetzt, ja. Wieso kann ich sie nicht aufnehmen? Weiss nicht. Oh, das ist schon besser. Wo ist die Essenskiste? Ja, ich habe immer noch gefragt, wo ich sie Hey, so. Sarah, du stehst mega auf Hauptsache, sie der steht. Kante. Also, wo? Irgendwo, wo Platz hat. Und ich glaube, es hat überall Platz. Irgendjemand schlägt auch bei uns unten rein, hä? Tipptopp. Ich habe auch mal eine Waffenkiste gemacht. Ich tu mal da die Leichen wegräumen, das ist ja eklig. Nein, lass die liegen. Lass die liegen, die spawnen Waffenteile, wie blöd. Was? Was? Ja, in Leichen hast du die höchste Quote zum Waffenteile finden, vor allem Magnum und so. Ah, du meinst die da auf dem Dach oben? Wo ist das Loch offen? Da unten ist Loch offen. Und ich habe keinen Platz, um da irgendwie etwas zu craften. Haben wir jetzt schon das Feuer? Hat mal einen Block drin gesetzt, aber ja kein Holz. Merci. Oh, soll ich dir gerade schnell meine Erde geben? Ja, warte, ich komme rein. Ah, da ist ein Feuer. Aber theoretisch könnte man eigentlich hier den oberen Block wegnehmen und drunter einfach aufwerten. Mit dem Boden. Ja, hab sie, danke. Also, ich werde da drunter auf. Ja, weil da kommen wir ja drüber und Zombies nicht. Die einzigen, die drüber kommen, sind Kriecher und Hunde. Kommen die Hunde drüber, wenn du einen Ja. Block hoch bist? Ja. Mhm, die kommen. Ich weiß jetzt natürlich nicht, wie. Ja, weil es sind ja eigentlich nur ein Block hoch. Und ich Pickaxe dabei. Ich überlege mir nachher noch ein Hindernis für die. Ein Stück Sofa oder so. Ah, Kann man graben Ja, drum. ich habe einen Haufen Sofastücke dabei. Das Saso schreibt gerade ein Teamspeak-Problem. Okay. Nee. Aber immer wenn man aufnehmen ist, hä? Ja. Ja, sag ich. Kein Teamspeak. Doch die Idee dahinter. Ich mache das extra, ja. Die merken das. 2 Jahre kommt eine Kaufversion, da funktioniert alles, aber nur wenn du aufnimmst. Ich habe eine Medi-Kiste gemacht noch. Auch probiert schnell reconnecten, ob es dann klappt. Dann komme ich da nicht mehr rauf. Oh, wo hab ich jetzt da gesehen? Oder der per Schlafsack gesetzt. Ich glaube, Bänkerl. wir Ja, haben Zombies im Kino innen. Ich komme da nicht. Frisch noch. Ich komme da nicht rauf. Ich komme nicht weg von der Leiter. Tönt so, ja. Warte schnell. Ich muss mal prüfen. Ja, kommen auch gut. Ah, jetzt. Ich bin im Kassen. Danke. Zone. Könnt ihr mal in die Saal rein, in die zwei Kinosäle. Von dort kommen die Geräusche. Kinosaal, okay. Ich bin noch gar nicht im Kinosaal gewesen. Das ist noch Bitte. Ah, da ist er. Also. Also ich habe mal all die Bücher, die ich gefunden habe, mal in die Schachteln abgelegt. Gut. Haben wir schon irgendetwas nahrungstechnisch rum? Nicht wirklich. Ich hätte noch eine einzelne Büchse Chili anzubieten. Ah, stimmt, das habe ich auch noch. Sag's nicht. Ja, doch, das Ich glaub, Chili ich habe ich auch noch. verzieh jetzt schnell. Dann sieht schon. Den Grill haben wir noch nicht, hä? Der ist rausgefallen, das Jahr. Ihr habt gerade unsere Teamspeak-Server. Nein. Weiß nicht. Sofateile sind auch in einer Kiste im Fall zum Anführen. Patschke. Du Oh. bist da mit den vielen Rohren im Sack, oder? Nein, aber ich habe noch Metal Stripes, wenn du das willst. Rohr eigentlich. Oder was braucht's für einen Grill? Röhrle, die treibe ich nachher auf. Okay. Am nächsten Tag, weil jetzt gerade ist mir ein bisschen zu heiß. Ich würde genau in die Horde rennen, wo auf dem Rennen. Ich habe nur eine Keule. Ich tu da mal in unsere Forge, ich mal das Eisenmold. Ich schmeiß Öl und Kleider in die Waffenkiste, zum Repair-Kit zu machen. Hä? Was da oben ist aber auch noch ein schöner Platz, hä? Ja, wäre ausbaufähig, ja. Mensch, auf dem Dach hier. Ja, nein, vor allem unter dem Logo. Da. Ist ein guter Aussichtspunkt. Wenn es so an der Straße steht. Musst mal raufkommen. Aber jetzt müssen wir ja mal unsere Müssen wir mal, Teamspeak-Probleme klären. Man muss nämlich schon wieder in einer Folge Ah, enden. da. Stimmt. Das mal ich auf die Uhr geschaut. Anu, willst du auch noch raufkommen? Hast eine hübsche Aussicht fürs Ende mit Sonnenuntergang. Oh ja, da, da, da. Ja. Ah, schönes Schlussbild. Ja, dann machen wir jetzt hier ein kleines Folgepäuschen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Merci fürs Zuschauen. Tschüss zusammen, euer Lulu. Ciao zusammen. Tschüss zusammen. Ja, ciao.